Herr Dr. Rusbach, Sie gelten als der Dompteur für Schnarcher. Sie unterhalten in Freiburg ein Schnarchzentrum und helfen Patienten, wenn sie dieses Problem haben. In der Politik kann man Schnarcher abwählen. Im Ehebett kann ein Schnarcher zu einem sehr großen Problem werden. Bis zu 60% der Männer und angeblich 40% der Frauen sollen im zunehmenden Alter schnarchen. Und die Schnarcher schlafen fast immer als Erste ein. Deswegen meinte schon der französische Romancier de Balzac, ein Ehemann dürfe nie zuerst einschlafen und nie zuletzt aufwachen. Sie versprechen mehr Lebensqualität durch schnarchfreien Schlaf. Herr Dr. Rusbach, ist Schnarchen nach Ihrer langen Facharzterfahrung ein Weg zur Heiligkeit oder eher zum Ehekrieg? Welche Folgen hat es für das Ehepaar oder für die Lebenspartner? Ja, also Balzac hat sich ja zu vielen geäußert, unter anderem auch zu der späteren Ehe von Klostermädchen, die in der Klosterschule erzogen worden sind. Also ja, man kann das nicht so sagen. Also es hängt davon ab, welche Beziehung man zum Partner hat, ja, ob man seinen Partner gern hat, ob man ihn vor dem Schlaf in den Arm nimmt, oder ob man sonst schon gestört ist durch ihn, durch die Anwesenheit. Und da kann es sein, dass wenn er nur ein bisschen schnarcht, dass es schon zum Problem führt und es nervig ist. Ja. Und Männer müssen schnarchen, um ihre Frauen vor wilden Tieren zu schützen, sagte Heiner Lauterbach in dem Film Männer. Schnarchen genauso viele Männer wie Frauen? Ja, also jetzt kommt wieder das Bild von der Steinzeit, ja, wenn man in der Höhle zusammen ist und der Mann schnarcht und das wilde Tier kommt nicht herein, also das geistert immer rum. Also in meiner Praxis kommen mehr Männer, aber die sind von den Frauen geschickt, weil es ist eben so, dass der Mann die Symptome hat und die Frau die Krankheit. Ganz selten werden die Frauen geschickt. Ja. Eher weniger oft. Ja, aber auch Frauen schnarchen. Frauen schnarchen, vor allen Dingen, wenn sie älter werden, nach der Menopause, nach den Wechseljahren, da beginnt das Schnarchen dann. Also muss der Ehemann auch mal die Frau zum Doktor schicken, wenn er sich schnarcht? Ja, warum Zuge nicht? Der Gleichberechtigung. Warum nicht? Ja? Im Rahmen der Gleichberechtigung durchaus sinnvoll. Welche Lautstärke kann ein Schnarcher im Schlafzimmer in Dezibel verursachen, wenn man den Lautstärkenpegel von Alexander Graham Bell misst? Ein Schwede soll es nach dem Guinness-Buch der Rekorde auf sagenhafte 93 Dezibel gebracht haben. Also rührender Elch oder Polizeisirene im Bett. Ja, oder knatterndes Motorrad, genauso, was durchs Schlafzimmer fährt. Ja, ja, aber praktisch ab wann ist es problematisch? Also es ist so, die Lautstärke ist eine Dezibeleinheit und die ist logarithmisch. Also 70 Dezibel, da beginnt das Schnarchen zu stören. Und bei 85 Dezibel auf die Dauer bekommt man einen Lärmschaden. Also so zwischendrin, also in der Regel so ab 60 Dezibel, aber das ist immer subjektiv natürlich. Theodore Roosevelt, der 26. Präsident der Vereinigten Staaten von Amerika, soll sich als starker Schnarcher den Spitznamen Teddybär eingefangen haben. Ab welcher Lautstärke kann das laute Atmen oder das Schnarchen eine Beziehung belasten, Herr Dr. Rusbach?
Ja, Teddy Roosevelt war ein berühmter Schnarcher und der hat so laut geschnarcht, dass man einen ganzen Krankenhausflur räumen musste, als er mal im Krankenhaus war. Und es ist so, dass natürlich ab einer gewissen Lautstärke ist das Schnarchen sehr störend. Ja? Und dazu macht sich natürlich eine Frau Sorge, wenn dann Schlafapnoephasen dazukommen. Ja? Welche Formen des Schnarchens gibt es und was sind die möglichen Ursachen des Schnarchens? Die körperlichen Ursachen. Ursachen des Schnarchens ist Übergewicht, dann man bekommt zu wenig Luft, sei es durch die Nase, sei es durch den Rachen, dann anatomische Ursachen wie fliehendes Kinn zum Beispiel und wenn man wenig Sport macht, viel raucht und das kann alles zum Schnarchen führen. Was sind denn dann die Folgen des Schnarchens und wie ist das Krankheitsbild? Also welche gesundheitliche Relevanz kann versteckt sein im Schnarchen? Ja? Also von Seiten des Kreislaufs, von Seiten des Herzens. Also Schnarchen an sich ist ja keine Krankheit, sondern die Krankheit hat ja der Partner, weil er nicht schlafen kann. Und man selber hat nur die Symptome, aber kommen noch Aussetzer dazu, kommt eine Schlafapnoe dazu, das heißt, sind die Aussetzer länger als 10 Sekunden und ab einer gewissen Anzahl in der Stunde ist das dann krankhaft und das kann dann eben zu Problemen führen, wie Bluthochdruck zum Beispiel, ja, als wesentliches Problem, dann in Extremfällen natürlich zu Tagesmüdigkeit, man schläft am Lenker ein des Autos und verursacht einen Unfall. Sekundenschlaf sozusagen. Ja. Das heißt, man muss genau hinschauen, schnarcht der Mann oder die Frau, weil hinterm Schnarchen ein anderes gesundheitliches Problem steht. Ja, es kann natürlich auch sein, dass man vermehrt Schlafapnoe hat und sogar weniger schnarcht an sich. Man schläft und schnarcht etwas und hat aber längere Aussetzer. Das ist die sogenannte Schlafapnoe. Sollte man also dann, wenn man schnarcht, auf jeden Fall einen Facharzt aufsuchen, um es abklären zu lassen, was die Ursache des Schnarchens ist? Ja, unbedingt, weil das hat ja schwerwiegende Folgen, ja, nicht nur auf die Lebensqualität vom Partner, ja, das wäre ja das Wenigste, ja, sondern das hat ja gesundheitliche Folgen. Ja. Wenn die Hälfte schnarcht, sozusagen der Hälfte der Bevölkerung, dann müsste ja jeder jetzt mal zu Ihnen kommen und sagen, gucken Sie mal, Herr Dr. Rosbach, warum ich schnarche, ja? Was ist die Ursache? Also die müssen der Ursache hinterhergehen. Ist das nötig medizinisch, dass man wenn man schnarcht, der Ursache nachgeht? Oder kann man sagen zu der Frau, sei still, ich schnarche halt? Ja, man muss halt schauen, ist das Schnarchen krankhaft, ja? Oder stört es nur die Ehefrau. Also müsste man immer sagen, ein Schnarcher muss einmal zum HNO-Arzt gehen und sagen, guck mal, warum ich schnarche. Ja, und um Komplikationen auszuschließen, das wäre natürlich schon wichtig. Ja. So, und wie machen Sie dann, wenn der Patient dann kommt zu Ihnen in Ihr Schlaflabor, wie messen Sie dann seine Probleme? Wie kommen Sie den Dingen auf den Grund seines Schnarchens? Mit welcher Methode machen Sie das? Wir haben verschiedene Apparaturen, die dem Patienten mitgegeben werden. Er wird eingewiesen und dann können wir den Schlaf aufzeichnen, wir können das Schnarchen aufzeichnen, die Lage aufzeichnen, ja, die Dauer der Aussetzer aufzeichnen. Und das kann man alles ambulant machen, da braucht man nicht ein Schlaflabor dazu. Und man ist in natürlicher Umgebung, das gibt sehr verlässliche Werte. Also er nimmt Ihr Gerät mal mit und schläft einfach mal mit dem eine Nacht? Ja, da reicht es, wenn er eine Nacht mitschläft. Ja. Ja. So, und dann kommt er zurück, bringt Ihnen das Apparatle, ja, und dann geht der Dr. Rosbach dran und wertet das aus. Und dann sieht er, was los ist an dem Gerät. Und dann muss er aber auch noch, das, was er sieht an dem Gerät, muss er auch noch mit einer körperlichen Untersuchung sozusagen in Einklang bringen. Also er muss ihm mit Nase gucken, Sie haben es gesagt, er muss sozusagen in alle Öffnungen reingucken, warum da durchgeblasen wird, ja, und es zum Schnattern kommt. Ja, genau, und das ist heute sehr einfach. Die Geräte sind dadurch, dass wir sie am Computer auswerten können, geht es relativ rasch und man kommt sehr rasch zu einer Diagnose. Ja. So, dann haben Sie die Diagnose
Und jetzt beginnt die Behandlung, die medizinische Behandlung. Welche Methoden gibt es denn dann, um den Patienten zu behandeln? Sie kommen zu dem Ergebnis, er schnarcht. Sie haben jetzt die Ursache gefunden. Was kann man dann machen? Also die meisten meinen, es liegt am Zäpfchen, das Zäpfchen sei zu lang, aber das Zäpfchen steht bei mir unter Naturschutz. Also das Zäpfchen ist die Folge des Schnarchens oft, wenn das Zäpfchen verlängert ist. Ja. Aber es gibt natürlich Möglichkeiten, wenn das Gaumensegel zu schlaff ist, dann kann man das entsprechend straffen mit einfachen Methoden. Die kann man ambulant durchführen, hier auf dem Stuhl. Und dann sind das sozusagen ein Fitnesstrainer, so eine Art Fitnesstrainer machen Sie dann mit seinem Atemapparat oder wie wollen Sie das dann? Ja, es wird wieder gestrafft, dadurch, dass das Bindegewebe sich dann strafft durch die Behandlung. Dann schnarcht man weniger und dann gibt es die Möglichkeit, den Mundboden zu stabilisieren mit entsprechenden Hilfsmitteln. Ja, und dann kann man natürlich begleitend üben mit einem Blasinstrument. Da gibt es das bekannte Didgeridoo, da brauchen wir jetzt nicht so das Didgeridoo nehmen, ja, was nicht ins Auto passt, ins Kofferraum passt. Das heißt, man kann ein kleines Blasrohr nehmen und damit üben oder Flöte oder Saxophon oder Trompete. Ja, kann man üben. Also Sie bringen ihm nicht Muskeln am Arm bei, sondern praktisch in seinem Blasinstrument stärken Sie seine Muskeln, sodass er besser durchblasen kann. Ja, durch die Verstärkung des Mundbodens, der Mundbodenmuskulatur, das ist ja der Vorteil dann. Und die Trompeter, die schnarchen alle weniger. Also wenn sie natürlich 5 Bier getrunken haben, dann schnarchen die auch. Also bei Ihrer Empfehlung auch dabei wären Sie Trompeter so etwa, ja? Genau. Ja. Und was kann er dann noch Verhaltensregeln? Weniger saufen oder abnehmen, weniger trinken? Es wäre schon sinnvoll, ja, wenn man am Abend nicht zu viel trinkt, wenn man da jetzt nicht gleich eine ganze Flasche Wein trinkt oder 4 Bier, dann ist natürlich, schnarcht jeder, auch der Schmächtigste. Ja. Und was kann man machen, wenn man jetzt nur einmal bei einer Frau schläft und man will ihr nicht gleich mitteilen, dass man schnarcht? Kann man da die Schlafposition vielleicht etwas verändern? Ja, das ist eine gute Idee. Und zwar, wenn man höher schläft, hat die Zunge weniger Gewicht. Ja, man nimmt also 2 Kopfkissen oder man stellt das Bettteil höher und da löst sich manches von alleine. Ja. Also praktisch muss man 2 Kopfkissen kaufen. Und dann könnte man es sozusagen verheimlichen, dass man schläft. Ja? Also eine Nacht. Ja? In manchen Fällen klappt das, ja, aber natürlich nur in seltenen Fällen. Da dürfen die Veränderungen nicht zu groß sein. Ja. Herr Dr. Rosbach, würden Sie sagen, das Schnarchen ist zu beseitigen? Also diese Menschen, die dann kommen und sagen, also ich habe jetzt festgestellt, dass ich schnarche, ich gebe es auch jetzt zu und jetzt will ich es auch ändern. Und jetzt gehe ich zum Hals-Nasen-Facharzt. Kann er es dann auch ändern? Kann er wirklich helfen? Kann man Schnarchen sozusagen beseitigen? Also Schnarchen kann beseitigt werden. Es gibt da ganz eindeutige Kriterien. Ja. Wenn man wirklich ein anatomisches Problem hat, kann man das durchaus machen. Sei es mit einer kleinen Operation, sei es mit einer Größenoperation oder sei es mit Hilfsmitteln, ja, die man nehmen kann. Gerade zum Beispiel wenn jemand Zungengrundschnarcher ist, dann kann man den Unterkiefer etwas nach vorne nehmen mit einer entsprechenden Schiene, die den Unterkiefer nach vorne schiebt. Die kann man nachts tragen und das geht dann auch in Fällen, wo man sonst keine Möglichkeit hat. Ja, und eben das sind diese sogenannten Anti-Schnarchapparate, also Schienen, Schlaufen etc. Sie haben hier so eine Schiene. Wie würde diese Schiene dann funktionieren? Also die muss der Schnarcher dann abends ins Maul einsetzen. Ne? Genau, also man nimmt Abdrücke und stellt den Biss genau ein, dass das Zahnlabor den Vorschub kennt. Und das machen wir zusammen mit einem spezialisierten Zahnarzt. Und die Patienten gewöhnen sich sehr gut an die Schiene und wichtig ist, dass die Zähne gut halten, dass die fix sind, dass man keine Zahnprobleme hat, keine größeren Zahnprobleme hat. Ja?
Also der reibt ja dann auch auf den Schienen rum, oder? In der Nacht, der bewegt die ja irgendwie auch. Ja, ich meine, das Reiben, das spielt keine Rolle. Das würde ich vernachlässigen. Und was ist dann mit Schlaufen? Ja, gibt es dann auch Schlaufen, wo man einführen kann? Ja, es gibt so Schnarchbügel, die verrutschen aber leicht, ja, haben wir die Erfahrung gemacht und sind auch nur bei den Gaumensegelschnarchern geeignet, die man auch gut operativ behandeln könnte mit so einem kleinen Eingriff wie der Radiofrequenzmethode. Herr Dr. Rosbach, du schnarchst, sagte meine Frau, und ich sagte, ich schnarche nicht, ich schnurre. Ja. Du schnurrst aber sehr laut, sagte sie. Dann sagte ich ihr, dann bin ich eben eine Wildkatze. Sie behielt aber das letzte Wort, indem sie sagte, dann musst du eben jetzt einmal zum Wildkatzendompteur gehen. Will heißen zum Facharzt. Zum Facharzt für Hals-Nasen-Ohrenkrankheiten. Also Ihnen, Herr Dr. Rosbach. Und dann hoffe ich, dass man dieses Problem auch lösen kann. Vielen Dank für das Gespräch. Ja, ich bedanke mich auch bei Ihnen. Vielen Dank.